Ganz sicher schalten wir jetzt wieder um zu unserem Hauptstadtpoeten nach Deppendorf. Hi, hallo. Hallo. Hallo Köln. Na, wie sieht es denn aus? Gibt es trotz allem neue Poetry im Slam von Deppendorf? Gegenfrage. Was knospet, was keimet, was duftet so lind, was grün und so fröhlich, was flüstert im Wind? Na, das weiß doch jeder, es rauschet im Hain. Der Frühling, der Frühling, der Frühling zieht ein. Exakt, du hast es und ich habe dazu eigens ein paar Verse geschliffen. Frühling in verkehrter Welt, neues Gefühl im Weltengefühl, Hochlage stabil im tiefen Tränental. Dann auf einmal, final fatal, wie schaut's? Nicht grau ergrüht, den grünen Graut's. Genau, der Super-GAU, die grüne Schau jetzt grau in grau. Mit Landesfatis ganzer Pracht in Trotteltracht, der ungeniert auf Mutti macht. Steht hinter ihr, steht neben ihr. Es ist vollbracht, die Mutti. Eins der weiten Welt, jetzt ganz allein. Jetzt ganz. Jetzt ganz allein auf Flur und Feld, von Dauerkläffer angebellt, bloßgestellt, voll dreist und ungeniert, ab und weg und vorgeführt, doch. Frühlingstriebe, neue Liebe, das erste Tänzchen auf dem Gipfel, das zarte Pflänzchen, der kleine Zipfel, ein Stück vom Glück, es kehrt zurück, so soll es sich fügen, so, so sieht es aus, ein Harem ist besser als gar kein Zuhause, es zaubert der Frühling, die Hoffnung, sie sprießt, im Antlitz der Mutti, das Lächeln zerfließt, sie schafft es, sie rafft es trotz allem, das Biest. Also, ehrlich gesagt, ich habe schon schlimmere Reime gefressen. Ja. Wie wär's mit einer kleinen Zugabe? Ja, gut. Spontane. Spontane Zugabe, okay. Titel: Living im Springding oder Das Glänzen im Lenzen. Freudenfeuers Flammen flackern, friedlich knisternd knacken Scheite. Mach dich auf und zieh hinaus und such möglichst schnell das Weite. Wellen, Wogen, Winde wehen, Himmel strahlend, warme Luft entweicht. Hier, nun lass dich ruhig nieder, nun halt ein, die Grenze ist erreicht. So ist es hierzulande Brauch, o Fremdling. Sie lachen sich kaputt und nennen es dann Camping. Im Märzen die Wiesen belegt und unberührt steht Ei an Ei. Manch faules Ei ist auch dabei. Zum Trost gibt's süße Leckerei, die sich die Loser einverleiben. So war es immer und so soll's auch immer bleiben. Und die Essenz von dem Gedicht: Dein Elend, Fremder, wollen wir nicht. Dein Anblick ist es unsäglich und völlig unerträglich. Du kannst getrost von dannen ziehen. Wir lassen tausend Blumen blühen. Es sprach der Goldmund zu Narziss. Schließ fest die Augen und vergiss. Mit diesen schönen Bildern zurück nach Köln. Danke für die Blumen aus Deppendorf.